Hallo, ich bin's wieder, der Klaus von XXL Modellhelikopter, und ich möchte euch jetzt einmal den Bausatz dieses Modells, das wir entwickelt haben, vorstellen. Was wir jetzt als erstes sehen, das ist jetzt der Rumpfbausatz, wie er von mir geliefert werden würde. Den gibt es natürlich nur in Verbindung mit der Mechanik, also ein komplettes Set inklusive der Rotorblätter, der Mechaniken und diesem Rumpf. Die Fahrwerke kommen auch noch dazu. Teilbarkeit, ein Deckel hinten. Dann haben wir hier ein Rumpfsegment. Man kann ihn teilen, das sieht man an diesen zwei Streben. Sind insgesamt 4, und die werden hier reingesteckt, wie eine Flächensteckung von einem Flugzeug, und dann wird das Ganze zusammengeschoben. Genauso schnell kann man das auch wieder trennen. Genauso ist die Haube vorne, so wie das beim Handsein war, mit Magneten befestigt, und dann hat man einen freien Zugang zum Rumpf innen. Die Teile sind soweit grundiert, teilweise auch die Fenster und die Öffnungen ausgeschnitten, aber das mache ich dann nur auf Wunsch. Das Ganze ist ein Vollcarbonat-Rumpf, also voll aus Carbon mit Einbauten aus Sperrholz. Wird also so komplett angeboten. Ab hier muss jeder selber weiterbauen. Der wesentliche Unterschied zu dem Helikopter vom Hans, den wir hier vorgestellt haben, ist beim Bausatz, dass er eine andere Mechanik besitzt. Und zwar ist folgende Mechanik vorhanden. Wir haben den Motor direkt unter die Mechanik gesetzt. Man kann hier jeden beliebigen Motor einbauen, den man haben will. Muss natürlich zur Drehzahl passen. Ein großes Hauptzahnrad mit Freilauf und ein geschlossenes Winkelgetriebe mit Fettfüllung. Nach hinten zur Welle geht es dann mit einer Bogenzahnverzahnung weiter. So. Das Wichtigste ist, bei uns ist es genau umgekehrt. Hans hat den Motor vorne, beim Bausatz ist der Motor hinten. Das hat für mich folgenden Vorteil gehabt, das so zu machen. Der Raum vor dem Helikopter bzw. vor dem Rumpf ist frei fürs Cockpit. Vorne ist die Mechanik kleiner und sitzt relativ weit oben, so in etwa. Dadurch ist der Raum unten komplett frei zum Einschieben der Akkus. Also es ist hier nichts im Weg, das wo nachher das behindert. Zum Zweiten ist es so, dass die Akkuschiene entfällt, die ist nicht notwendig, weil der Motor ist hinten, der Akku ganz vorn, und damit ist der Schwerpunkt ausgeglichen. Wäre jetzt der Motor vorn, wäre das ganze Gewicht vorn, dann müsste ich den Akku durch diesen Rumpfteil zurückschieben, bis ich das Gewicht wieder nach hinten verlagere. Das macht überhaupt keinen Sinn. Deswegen haben wir das so gelöst. Zudem ist der Rumpf mittig teilbar. Dafür ist eine Welle dabei mit einem Mittellager. Das ist hier verbaut, und es besteht aus 2 Wellen. Beim Hans ist es nur eine Welle durchgängig fest verbaut. Der Rumpf ist nicht teilbar. Beim teilbaren Rumpf haben wir hier eine vordere Welle und eine lange hintere Welle, und gekoppelt wird über das Mittellager. Das geht also automatisch, man muss hier nicht groß rummachen. Schrauben aufmachen durch die Fenster, wenn man so will. Rumpf auseinanderziehen, der Antrieb entkoppelt automatisch. Dadurch hat man dieses Segment, eine Haube, die kann man abnehmen. In der Haube befindet sich nur das Cockpit, also nichts Wesentliches, es ist Zierde ab hier. Die Mechanik wird hier verschraubt, bleibt dran. Die hintere Mechanik samt Motor bleibt hier drin. Das heißt, das längste Teil beim Tandem ist noch so. Das Fahrwerk ist nach wie vor abnehmbar gestaltet, wie beim Viehhauses ein Tandem. Man könnte es rausnehmen, wird aber wahrscheinlich aufgrund der kurzen Länge nicht mehr nötig sein. Zum besseren Verständnis für die Größe nehme ich jetzt einmal einen Meterstab und messe hier mal das längste Teil des Tandems. Wenn man hier noch etwas zugibt, naja, 1,20 Meter ist das längste Teil, das zu verstauen wäre für den Transport. Das, denke ich, ist annehmbar in jedem kleinen PKW. Genauso haben wir hier, das Teil ist mit 70 cm ohne Haube plus Haube etwa genauso lang. Also 2 mal 1,20 Meter bei einer Breite von etwa 40 cm dürfte in jeden PKW passen. Das sind jetzt die Fahrwerksteile, die beim Bausatz dabei sind. Ist also weitgehend vorgefertigt. Hier fehlen noch die Räder.
die Feder und der Stempel, der letztendlich diese Federung ergibt nachher. Das ist natürlich alles im Bausatz enthalten, muss nur noch verschraubt werden, nach dem Lackieren. Das ist jetzt fürs Lackieren vorbereitet. Was uns noch fehlt hier im Bausatz, das sind die Rotorblätter, die sind auch komplett dabei. Genauso, man sieht es ja hier, mit den SAB-Köpfen, das ist für uns auch ein Zukaufteil, aber bei der Mechanik, beim Komplettangebot, sind die praktisch so verbaut. Die Besonderheit hier, wir haben ja die Möglichkeit auch mit Mikado-Kreiseln zu arbeiten. Es gibt eine Version mit 3 Servos. Das gab es beim Hans nicht, da gibt es nur die 2-Servo-Version für den Damien. Allerdings auf Wunsch auch erhältlich, kein Problem. Wir machen das nur zusätzlich, weil einige dabei sind, die auch Mikado fliegen. Das geht ja inzwischen auch hervorragend mit diesem Tandem-Hubschrauber. So kleine Accessoires, die wir immer wieder mit einem 3D-Drucker machen. Das macht mein Sohn Marco. Der hat da Spaß dran, sowas zu zeichnen. Dauert immer ein bisschen, aber wir haben schon einiges beieinander. Das gehört natürlich dann mit zur Ausstattung des Baukastens. Ansonsten gibt es Scale-Teile, wie gesagt, da verweise ich gerne auf Stefan Radau. Er macht es wirklich hervorragend, da kann man alles beziehen, was man möchte an Scale-Teilen. Dieser Grundbausatz ermöglicht jedem, der ein bisschen Ahnung hat im Modellbau, und ich sage jetzt einmal, ja, vielleicht etwas mehr Ahnung als ein Vario-Modell aufzubauen, wird mit diesem Bausatz glücklich werden und er wird es zum Fliegen bringen. Der Erfolg spricht für sich, wir haben sehr viel in der Luft und können eigentlich sagen, keine Probleme. Das ist so ein aufgemotztes Winkelgetriebe aus einer Flex mit einem angebauten Motor. Beides gibt es eigentlich nicht mehr. Ich will es nur der Form halber mal zeigen. Das ist natürlich abgespeckt bis aufs Letzte. Kein Gewicht, also ein bisschen Gewicht, kein Gewicht. Das kommt hier hinten rein und dazu gibt es auch ein vorderes Element. Ich lege es jetzt mal hier hin. Das schaut so aus, das ist das gleiche, nur etwas kürzer. Wiederum mit einem Motor. Das heißt, 2 Motoren, einer vorn, einer hinten und die Verbindungswelle dient nur als Drehzahlausgleich, als Drehmomentausgleich von beiden nach vorn und hinten, überträgt aber im Wesentlichen keine Leistung. Damit kann sie wesentlich schwächer ausfallen. Eine dünne Kohlewelle ist hier geplant und der Antrieb erfolgt jeder Rotor für sich, Verbindung über diese Kohlewelle. Spart natürlich erheblich an Gewicht, muss ich aber erst Versuche machen damit, ist also noch nicht spruchreif im Moment. Ob es jemals Serie werden wird oder Bausatz, sei dahingestellt, ich weiß es nicht. Wenn die Zeit fehlt, kann ich es nicht machen. Ich versuche aber sowas mal in die Luft zu kriegen in der nächsten Zeit. Also wenn euch das Modell gefällt, dann ruft es mich an, ich mache die Bausätze. Es wird etwas dauern, weil ich ja so ein Hersteller bin, ähnlich wie Ferrari. Das heißt also, du bestellst und irgendwann kriegst du es auch, aber du kriegst es sicher. Wenn euch das Video gefallen hat, dann liked mich. Wenn ihr mehr davon sehen wollt, dann abonniert mich. Und ansonsten schreibt es mir in die Kommentare. Ihr könnt mich aber auch direkt anschreiben, wenn ihr so einen Bausatz haben wollt. Macht es gut.